Willkommen bei Instagram. Wie kann ich dir helfen? Hallo Instagram. Ich möchte gerne ein neues Reel hochladen, aber ich weiß noch nicht, welches. Alles klar. Dann zeig mal, was für Video du hast. Ah, klar. Was ist der Unterschied zwischen Hühner und Frauen? Die Hühner hocken im Gegensatz zu den Frauen ganz ruhig auf den Eiern. Hey, was heisst gute Zeiten, schlechte Zeiten auf Türkisch? All die auf, all die zu. Hey, was steht auf einem Grabstein von einem Mathematiklehrer? Damit hat er nicht gerechnet. Und? Was denkst du? Also das letzte Video könnte noch etwas werden. Zusammen mit den Hashtags. Ja, wegen den Hashtags. Mach dir da keine zu grossen Gedanken. Bringen eh nichts, hat der Chef erst gerade gesagt. Und jetzt? Also wegen den anderen zwei Videos, da schicke ich dir schon mal Drohung, weil die sind rassistisch wie auch sexistisch. Was? Okay, dann lade ich es aber nicht hoch. Super! Ah. Noch einen schönen Tag wünsche ich. Herzlich willkommen bei TikTok. Wie kann ich dir helfen? Hallo TikTok, ich möchte gerne ein Video hochladen, aber ich weiß noch nicht, welches. Alles klar, dann zeig mal, was du hast. Okay. Hey, was steht auf einem Grabstein von einem Mathematiklehrer? Damit hat er nicht gerechnet. Viel zu langweilig, ich geht. Also eigentlich hätte ich noch zwei andere. Und was für die? Also Instagram hat gemeint, sie sei rassistisch und sexistisch. Perfekt, das hat Instagram gesagt. Dann lad sie gerade hoch. Hier hast du noch gerade ein paar Likes. Wow, vielen Dank, merci vielmals.